Moin Leute, hier sind Tjag und Olli aus dem Bogenfreund-Team. Wir wollen euch heute unser Blowpipe Blasrohr vorstellen. Das ist eine ziemlich coole Sache, gerade wenn man mit Kindern viel am Lagerfeuer macht und wir das Thema haben, Feuer ist ausgegangen und es ist noch ein bisschen Restglut da. Wir wollen das wieder anpusten und oft haben die Kleinen das Problem, dass sie dann, wenn sie nah ans Feuer rangehen, erstmal ein Problem mit der Hitze haben oder dass sie aus Versehen Rauch einatmen oder die Augen brennen oder was weiß ich und dann bleibt irgendwie ein doofes Gefühl über, sondern wir wollen das eigentlich hinbekommen, dass es immer sich cool anfühlt und Spaß macht. Ne? Dieses Blowpipe Blasrohr könnt ihr super klein teleskopieren, ist auch super schnell einsatzbereit. Und wie gut das Ganze funktioniert, wird euch jetzt Tjag mit seiner tiefen Lunge mal präsentieren. Hast du noch Atem da? Geht noch was? Okay. Gut, also ich lege mal hier Holz hin und Tjag gibt jetzt einfach mal ein bisschen Wellenfeuer. Knistert schon ordentlich und da kommt auch schon gleich die erste Flamme hochgeschossen. Jo, jetzt ist das richtig am Feuer. So, Tjag, wie sieht's aus? Hast du noch Puste? Ja, geht noch auch was? richtig, ja. Tränen dir die Augen? Hast du Nö, gar nicht. auch eingeatmet? Das geht richtig gut. Ach, ich Alles könnte top. noch tausendmal Ja, pusten. noch tausendmal pusten, genau, so machen wir das. Also, holt euch das, macht einfach Spaß, ist ein nettes, hochwertiges Geschenk, kostet nicht viel. Und die Kinder lieben Gadgets, ne? Alles klar, bis zum nächsten Mal, ciao.